Osterhase Wer hat meine Eier geklaut? Wer hat meine Eier geklaut? Wenn ich den Kerl erwisch, der meine Eier geklaut und der mir damit meinen schönen Feierabend versagt Wer hat seine Eier geklaut? Wer hat seine Eier geklaut? Ich hab sie eben noch in meinem Korb gesehen Es muss ein Wunder her, sonst ruhig nämlich durchzudrehen Ich bin der Osterhase mit der Supernase Doch die Eier legen, dieses kann ich nicht Sie wachsen auch nicht einfach in ner Blumenvase Nein, beim Ökobauern hab ich sie gekriegt Muss sie erst bezahlen und dann selber bemalen Das ist jedes Mal ne Riesenplackerei Jetzt sind sie weg, die vielen schönen Eierschalen Und am besten hol ich gleich die Polizei Wer hat meine Eier geklaut? Wer hat meine Eier geklaut?